Schließe ganz sanft deine Augen, atme tief in deinen Bauch. Du musst nichts tun. Alles geschieht von selbst. Das Leben atmet durch dich und du beobachtest deinen Atem. Wie von selbst atmest du ein, deine Bauchdecke wölbt sich nach außen und du atmest aus und der Bauch wölbt sich nach innen. Die Energie des Lebens fließt durch dich. Du bist das Leben. Und wenn Gedanken auftauchen, ziehen sie vorbei wie Wolken am Himmel und du fokussierst deinen Atem. Mit jedem Atemzug kommst du klarer bei dir an. Fühlst die Geborgenheit, die Frische, die Harmonie in dir. Die Harmonie des gesamten Kosmos wirkt in deinem Inneren und in deinem Äußeren. Mit jedem Atemzug bist du mehr bei dir. Denn in dir ruht ein gigantisches Kravla Zawar, aus dem du deine unerschütterliche Ruhe schöpfen kannst. Und nun wird sie immer klarer, immer präsenter, immer feiner. Und eingebettet, in dieser feinen Energie spürst du nun, dass sich sanfte Linien zwischen allen Dingen befinden. Wie dünne Fäden, die alles miteinander verknüpfen. Du spürst, dass dein Atem deinen Bauch bewegt. Dass deine Muskeln immer entspannter werden. Dass dein gesamtes Sein dadurch freier wird. Mit jedem Atemzug weiter wird. Beim nächsten Ausatmen wird es noch präsenter. Du lässt los. Du fühlst Geborgenheit. Alles ist mit allem verbunden. Du spürst in deinem feinen Körper, dass jeder Atemzug die Möglichkeit besitzt, dich noch tiefer zu entspannen. Exakt diese Harmonie strömt aus deinem Inneren in dein äußeres Feld. Deine Aura dehnt sich, weitet sich weiter in Harmonie aus. Und so wirkst du liebevoll auf alles in deiner Umgebung. All die Wesen in deinen Beziehungen profitieren von deiner Harmonie. Jetzt, in diesem Moment, sorgt deine Harmonie für eine harmonische Beziehung in deinen Feldern. Nur durch deinen Frieden. Was für ein Geschenk. Spür die Dankbarkeit in deinem Herzen, dass deine Harmonie Frieden in deinen Beziehungen schafft. Vollkommen wortlos. Vollkommen tonlos. Einfach durch deine Existenz. Und du spürst, dass der Frieden von so vielen Dingen auf diesem Planeten in dir ruht. Die gigantische Ruhe ganzer Gebirgsketten liegt in dir. Die Tiefe aller Ozeane dieses Planetens ist spürbar in deinen Zellen. Die Farbenpracht aller Dschungel, aller Urwälder ist Teil deiner Kreativität. Die Energie aller Tiere, aller Wesen tanzt in deinen Zellen. Die gesamte Welt, der gesamte Kosmos ruht in dir selbst. Alles, was ist, was war und was sein wird, ist potenziell in dir veranlagt. Du bist alles. Ein Teil von allem liegt in dir und du bist ein Teil von allem. Und deshalb darf deine Liebe sich nun ausdehnen. Mit jedem weiteren Atemzug lässt du deine Liebe größer werden, deine Liebe zu allem. zu den Tiefen der Meere, deine Liebe zu der ruhenden Stärke der Gebirge, deine große Liebe zu der Farbenpracht des Universums, zu allen Tieren, Dschungel und Urwäldern. Lass deine Liebe in all die Schönheit des Planeten fließen. Stelle dir all diese traumhaften Orte vor. Deine Liebe fließt in die größten Wüsten, durch die Savannen, durch die Arktis, durch die Herzen aller Menschen und aller Wesen, bis sie dich letztendlich mit dem Zentrum aller Welten verbindet, mit dem Zentrum allumfassender Liebe. Und wie ein Punkt weit entfernt am Horizont leuchtet sie auf und fließt zu dir zurück. Die Liebe von allem, was ist, kommt zu dir zurück. Jetzt, in diesem Moment. Nimm sie an. Lass sie größer werden und dehne sie aus. Das ist deine Essenz, pure Liebe. Liebe und so sind wir verbunden. Du mit mir und ich mit dir. I am because we are. ganz allmählich spürst du den Sitz unter dir, bewegst deine Fingerspitzen und deine Füße, atmest tief in deinen Bauch und öffnest du und öffnest im für dich richtigen Moment die Augen und bist völlig präsent im Hier und im Jetzt voller Liebe und Verbundenheit. immer wieder. Tschüss. Herr